Sei immer du selbst, außer du kannst ein Einhorn sein, dann sei ein Einhorn. Dieser Satz ist unter dem neuesten Schnappschuss von Daniela Katzenberger zu lesen. Doch wer jetzt denkt, dass die Kultblondine gerade mit Kuscheltieren spielt, der hat falsch gedacht. Auf ihrem Instagram-Profil beweist die 34-Jährige gerne, dass sie für jeden Spaß zu haben ist. Offen zeigt sie sich im Schlabberlook beim Einkaufen oder noch ein wenig verschlafen, frisch nach dem Aufstehen. Auch Tochter Sophia und Ehemann Lukas Cordalis machen so manchen Spaß mit. Im Hause Katzenberger Cordalis wird getanzt, geturnt und Quatsch gemacht. War der Einhorn-Satz also auf Töchterchen Sophia bezogen? Ganz und gar nicht, denn die Katze präsentiert sich splitterfasernackt. Doch hier herrscht keine sexy Schaumbad-Atmosphäre. Und nicht einmal ihr Body ist der Blickfang, sondern ihre Haare, die zu einer Spitze aus Shampoo geformt sind. Und das, obwohl sich die gelernte Kosmetikerin nackt und ungeschminkt präsentiert. Dieser Style ist ganz schön eigenwillig und ein wirklich verrückter Spaß aus der Wanne. Auch Mama Iris Klein nimmt das Foto aus der Badewanne mit Humor und kommentiert, du bist jetzt eine Nacktkatze. Jetzt wissen wir, wo Daniela ihren guten Humor her hat.